Hey liebe Pitbike-Freunde, heute geht es um das Thema Straßenzulassung bei Pitbikes. Los geht's nach dem Intro. Also, zuerst habe ich mich schlau gemacht und geguckt, ob es Pitbikes mit Straßenzulassung zu kaufen gibt. Das war leider erfolglos und dann schaute ich mich nach Umbauten um für 125 und 50 Kubik. Davor gucken wir uns jetzt erstmal normale Cross-Pitbikes an und schauen, was alles für den TÜV notwendig ist und um alles einzutragen. Als Beispiel nehmen wir jetzt die Schenko 125H. Das Bike hat 15 PS, also die maximale Anzahl für den Führerschein A1. Genau, ich möchte euch jetzt nämlich erstmal zeigen, warum die Karre jetzt untauglich ist für die Straße und werde euch dann nun alles für den Umbau erklären. Und jetzt würde ich sagen, zeige ich euch erstmal das Moped. So Freunde, jetzt sehen wir das Moped und ihr seht, an dem Bike ist wirklich nichts für die Straße zugelassen. Ihr seht den Auspuff, nichts irgendwie, was dämmen könnte. Die Reifen total nicht zugelassen, nur was für Cross. Kein Licht, keine Bremsen, keine Bremsleuchte und sowas, alles hinten, keine Hupe. Ja, gut. Dann werde ich euch jetzt erstmal sagen, was ihr euch alles ranbauen müsstet, um dieses Bike zuzulassen. Also, dann können wir erstmal anfangen beim Licht. Vorne und hinten eine Rücklicht mit Bremslicht und vorne nochmal eben das Fernlicht. Hinten müsste noch eben noch eine Kennzeichenbeleuchtung ran und der entsprechende Kennzeichenhalter. Genau. Blinker müssen auf jeden Fall auch ran, vorne, hinten jeweils zwei mit einer ABE-Nummer natürlich. Tacho und Drehzahlmesser sind sicherlich auch zu empfehlen, würde ich jetzt einfach mal sagen. Auf jeden Fall andere Reifen. Straßenreifen würde ich einfach mal sagen. Oder Supermotorreifen. Gibt es ja alles zu kaufen. Ist ja dann machbar. Eine Hupe. Auf jeden Fall. Braucht man im Straßenverkehr auf jeden Fall. Spiegel. Je nachdem wie man möchte. Ich denke mal für den Lenker zum Ranklemmen sind am besten hier. Natürlich auch mit einer ABE. Muss natürlich alles dran sein. So, denn der Auspuff, der muss ganz geändert werden, da er ja nicht mal Wolle oder was auch immer hinten drin hat. Das ist ja eigentlich nur ein blankes Rohr, wenn man so will. Da muss der Endtopf ganz geändert werden, der muss auf jeden Fall straßentüchtig gemacht werden. Sonst könnt ihr vergessen, dass er zugelassen wird. Und ihr wisst ja, Pitbikes sind wirklich sehr laut. Das muss auch geändert werden. Das heißt, das Ding wird leise wie Sau sein. Könnt ihr natürlich, wenn ihr denn das Ding zugelassen haben solltet, einfach wieder ändern. Aber für den TÜV braucht ihr auf jeden Fall einen abgeänderten Auspuff. Müsst ihr mal gucken, wo es sowas geben sollte, falls ihr daran interessiert seid. So, dann habe ich mir noch aufgeschrieben, einen Killschalter. Wollen Sie auf jeden Fall auch öfters sehen, wurde geschrieben. Ähm, für den Fall, dass ihr stürzt oder so, natürlich ganz notwendig, um das Moped auszumachen. Ja, also ich sag einfach mal, baut das einfach alles ran, probiert's. Ähm, ja, ähm, das Problem ist ja immer, es gibt die Umbauten, ähm, also es gibt nur Umbauten, keine originalen Pitbikes mit Straßenzulassung, die ich jetzt nicht gefunden habe zumindest. Und ich weiß nicht, ob ihr welche habt oder schon kennt, weil ich finde sowas nicht. Also sage ich jetzt einfach von mir aus, es gibt keine originalen Pitbikes mit Straßenzulassung, halt nur als Umbau. Ja, der Umbau ist wirklich sehr teuer und der Aufwand und das Geld lohnen sich vielleicht nicht für jeden. Muss man halt selber wissen, ob man es ausgeben möchte, ob man eben das Pitbike auf der Straße fahren möchte oder nicht doch im Wald. Und ja, natürlich hängt es auf jeden Fall auch wirklich vom Prüfer ab, ähm, also vom TÜV, ob es abgenommen wird oder nicht. Also da müsst ihr wirklich Glück haben, wurde auch geschrieben bei manchen, die es versucht haben. Manche sind durchgekommen, manche nicht, haben sich was anderes gesucht. Tja, kann nicht immer alles glatt laufen im Leben. Aber ja, das wollte ich euch jetzt nur mal erzählen. Ich habe noch kein Video dazu gesehen, deswegen vielleicht ist es für manche hilfreich, für manche nicht. Und ja, das soll es auch schon gewesen sein von dem Video. Ich wollte mich mal wieder melden. In den nächsten Tagen kommen wieder ein paar mehr Videos, habe ich mir überlegt. Ja, gut. Dann
wünsche ich euch noch einen schönen Tag, Abend, bla bla bla, wann auch immer. Und fahrt vorsichtig.